Griatzi zurück in The Long Dark. Wir machen jetzt die letzten Vorbereitungen. 9 %. Es wird heller. Machen wir eine Stunde. Mal schauen. Hoffentlich ist das Wetter bis dato besser. Schauen wir mal. Naja. Wir werden wieder Feuerchen machen und da haben wir nix dabei. Okay. Ah. So. Haben wir noch irgendwo Zunderbündel? Da irgendwo unter dem Stapel Papier lässt sich sicher was finden. Passt. Feuerchen. Bitte ein Feuerchen. Feuer machen. Vielleicht geht es aus, vielleicht auch nicht. Die Zeit wird's uns zeigen, Baby. So, komm, komm. Alles knistert aber. Well, that didn't work. Nee, das hat nicht so funktioniert, wie mir das vorgestellt hab. Haben wir noch irgendwo was Brennbares herumliegen? Es sollte eigentlich in dieser Episode bald einmal losgehen, die Heimreise einmal Richtung Wartungsplatz. Wir müssen dort ummi. I'm gonna have to leave something behind. Ja, es ist schwierig, mein Freund. Es ist wirklich schwierig, was zurückzulassen. Tut mir echt leid. Gell? Nur ist halt die große Frage, was? Da. Da haben wir die Hälfte einer. Die zwei Beef Jerky nehmen wir mit. Ich will den Hammer nämlich nicht wegwerfen. Weißt was? Wir werden die da lassen. Wir werden das da lassen. Zwei der Dosen werden wir da lassen. Das nehmen wir mit. Was haben wir denn da alles herinnen? Viel zu viel Scheißdreck. Wir brauchen nämlich noch das Fressen vom ersten Stock oben. Warte mal, haben wir da nicht? So. Ich glaub, die Gedärme und den anderen Schas müssen wir alles da lassen. Ja. Da wird uns nix anderes überbleiben. Brennstoff hinzufügen. Da haben wir noch ein bissel Altholz. Wir werden da noch ein bissel Wasser machen. So. Nehmen. Weißt was? Eine machen wir zur Vorsicht noch. Ja. I might have to drop some gear. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Wir müssen aber jetzt eh bald los. Wir werden das aber trotzdem zur Vorsicht da lassen. Ja. Aber was legen wir ab? 1,5 Kilo. Hundefutter riecht übel, aber zu essen ist besser als zu hungern, vermutlich. En Tee mecht i mitnemmen. Diese Dose kenne mer ablegen. Zunderbündel, Altholz werre mer drüben finden am Wartungsplatz. I hoff zumindest, dass i mi do net verkalkulier. Ja, so frisst er, so kann ma sich das ungefähr vorstellen, wenn ma geil drauf is, sich diesen Gedanken durch den Kopf gehen zu lassen. I eher weniger. So. Zurück. Irgendwas hab i sicher vergessen. I kenn mi ja. Okay. Weißt was? Wir werren das da lassen, schau her. En Hammer mecht i mitnemmen. Ah, alles für, wart emal. Das is natürlich scheiße. Wir werren den Schlafsack aa noch brauchen. Weißt was? Sei's drum, schau her. Wo war dann jetzt der Kanister? Da. Das sind 2,5 Kilo fast. Abheben. Sehr gut. So, und jetzt drückt mir die Daumen, dass i mi richtig entschieden hab. Zurück zu Jeremia. Das wird eine lange Reise. Die Waffe ist geladen. Übern Wartungsplatz hinunter zu den Schienen. Gut, los geht's. Wir müssen jetzt a bissel defensiver sein. Wart emal, wir haben ja Kletterseil dabei. Gibt's da net irgendwie die Option? Runter zu kraxeln? Nee. Nee. Das is natürlich Arsch. Oh je. Überschreiben. Okay. Der lange Weg zurück. Klar. Und mit zigtausenden von Wölfen is ja das super. Ach ja. Und natürlich is beste Wetter ausgesucht, gell? Durchs trostlose Marschland, entlang der beschädigten Bahnstrecke. Immer mit dem guten Gewissen, einen Bären im Rücken zu haben. Naja. Und alles nur für die gute Ehegattin, für die Ex-Ehegattin. Ein kurzer Ruckler, sehr selten eigentlich in dem Spiel, was eigentlich relativ flüssig lauft, aa do am PC, also wundert mich grad. Wir müssen a bissel Energie sparen, das heißt weniger laufen. Weil wie du siehst, schaut schlecht aus. Und wir haben einen sehr, sehr weiten Weg vor uns. Ah, das is ein Knirschen überall, bist du wahnsinnig. Danke, Tür. Was war das jetzt? Keine Ahnung. Okay. Wir müssen uns jetzt Richtung da halten. Kurzen Augenblick. Ich speicher da noch einmal. Wir müssen da über den See ummi. Okay. Ja. Vorerst ab zum Wartungsplatz. Zeit Mittag. Ah, das is schiach. Was denn, mein Freund? Oi. Gab es hier nicht einen anderen Weg in... In Richtung Wartungsplatz oder ist der da unten? Naja, verlaufen sollten wir uns halt net. Ich glaub, da hinten ummi müssen wir. Na, schauen wir mal. Oh, schreck mich net nochmal so, du Hirsch. Ah, schau. da kennt ma sogar weiterstapfen. Schau mal. Scheiße, kummen ma da net weiter? Das tät mir zwar gewaltig anfadeln. Nö. Irgendwie will uns das Spiel diesen Weg net ermöglichen. Na gut, gehn ma wieder zurück. Kenne ma dabei weglegen. Au. Nee, vergiss es. Aber wir haben ja schon viel zu viel Zeit jetzt liegen lassen. Ja, das hab ich mir eh gedacht. Egal. Irgendwie werden wir aus dem Tal schon rauskommen, wenn wir jetzt da entlang runterspazieren. Müssten wir eigentlich zu den Schienen kommen. Naja gut, aber so kalt dürft's net sein. Schau mal. Weil die Temperatur steigt leicht konstant. Da ist der Wartungsplatz, genau. So. Jetzt wird's interessant. Wo bist du? Mal da speichern. So. Okay, Whittle. Hä? Da wär zweites Werkzeug. Überschreiben. Zwischenstopp. Mei. Lustig, wie der leuchtet. So. Ah, was hab ich denn jetzt einer da? Ah, die Handschuhe, oder? Na? Mir schwadronieren da draußen zu viele Wölfe, Madame. Die Tees sollt ma bald verarbeiten. So, jetzt haben wir mal was gegessen. Mal schauen, wie's jetzt mit dem Gewicht ausschaut. Bescheiden. So, ich hoff, mich greift jetzt nix an. Ja, wir müssen aber wieder zurück, es hilft nix. Was sagt die Uhr? Mittag. Ist da noch irgendwas herin, was wir mitnehmen können? Und ansonsten Scheiße, ne? Die tät ich gern mitnehmen. Aber wie, wann net fladern? Sollen wir da übernachten und morgen weitergehen? Weißt was, scheiß drauf. Wir müssen in die Richtung. Falsche Richtung. So müssen wir. Genau, weil da ist die Tür. Oder das Tor, wo wir in Methuselah das letzte Mal gesehen haben, da oben. Ach ja, das wird noch ein interessanter Fußmarsch, das kann ich jetzt schon berichten, das kann ich jetzt schon verraten. Den ganzen Scheißweg wieder zurück. Astrid, das muss en sehr guten Grund gehabt haben, warum du uns auf die Höllentour da geschickt hast. Kurz was trinken. Na, da geht's sicher nimmer weiter, oder? Wir müssen in die Richtung. Spiel speichern. Am Weg. Bingo. Und jetzt immer diesen Schienen nach. Bam, bam, bam. Miau, miau. Und jetzt sag einmal net, dass wie uns der dicke Bär da durchgerüttelt hat. Ich bin noch net einmal überladen, was mich aber wundert. So. Ein Schritt nach dem anderen. Der Will halt net viel aus. Ach Scheiße, schon wieder Wölfe. Die Richtung passt. Im trostlosen Marschland, dort wo das eingestürzte Gebäude war, wo wir das erste Mal einen Zwischenstopp gemacht haben über die Nacht, dort werden wir wieder nächtigen müssen. Gedrungenermaßen oder gezwungenermaßen. Das Spiel is ein Hammer, ehrlich gesagt. Oh, das wird noch ein harter Weg. Ein harter Weg? Na bitte, gosch, jetzt haben wir das auch. Sprachstörungen sondersgleichen. Da ist der Wind, da ist er nicht, da ist der Wind, da ist er nicht, da ist der Wind, da ist er nicht. Erdrutsch, kommen wir da drüber? Ich hoff's zumindest. Aber geht schon irgendwie. Ah, da ist der Wasserfall, genau. Da hinten. Sorry, dass ich jetzt ein bissel leiser bin, aber ich schau nur grad, dass ich da unverletzt umkomm. Weil wann ich mittlerweile eins gelernt hab, die Charaktere in dem Spiel halten net viel aus. Okay. Ich hätt gern einmal da in das Tor eingeschaut, aber wir haben leider keine Zeit dafür. Und am Rätselsee selber haben wir ja auch noch einiges zum Erledigen. Na, wenigstens der Wasserfall blubbert schön weiter vor sich hin. Während da alles zugrunde geht. Also wie du siehst, die Natur erholt sich trotz einiger Niederlagen auf ihre eigene Art und Weise. Boah, die Zeit vergeht, bist du deppert. Ich hoff, wir kommen pünktlich an. Noch vor der Dunkelheit. Ja, wir sind gleich da. Okay, geladen ist die Waffe. Ich bin gespannt, was der Jeremia vorhat. Wirklich. So, und jetzt ab ins trostlose Ödland oder Marschland, wie das geheißen hat. Die Richtung. Das ist da unten. Wart einmal, jetzt bin ich was. Na, jetzt einfach einmal da entlang spazieren. Ganz einfach. Und mehr wie schief gehen kann's net. So. Au, wir sind zu schwer. Essen wir mal was. Noch immer zu schwer. Noch immer zu schwer. Toll. 0,03. Ah, 0,03 ist aber zu schwer. Toll. Weißt was? Weißt was? Metallschrott, das nutzt mir jetzt net viel, weil ich nix hab zum Reparieren. Was sind wir denn jetzt? Da. Wir werden den Schienen einfach entlang gehen und werden da einen kleinen Abzweiger machen, aber wir können das eh net mitnehmen. Uns läuft die Zeit davon, aber gewaltig. Dan ma die Waffen mal wegstecken. Bist du deppert. Also ein kleines Wölfchen. Wieso bin ich jetzt, ich hab ja nix. Ach so, ja, logisch. Sei Gesundheit. Wart einmal. Spiel speichern. Am Weg. Überschreiben. Ja. Ja. Hä? Die zeigen ein sehr seltsames Verhalten, die Wölfe. Ich speicher da noch einmal. Das irritiert mich grad ein bissel. Auf der einen Seite greifen sie an und auf der anderen Seite rennen sie zuerst weg, bevor sie die angreifen. Sehr eigenartig. Ja, aber was haben diese Lichter mit die Viecher gemacht? Das ist die große Frage, die ich mir grad stell. Komisch. Bist du deppert? Ah, da schau. Ich speicher da jetzt noch einmal. Ich will ja dem Wolf nix tun, aber wenn mich er angreift, schlag ich zurück. Klar. Und das Wort Überleben nehme ich sehr ernst. Ja, komm her. Kleiner Depp, du. Aber ich bin fast überladen, ich kann das Fleisch nicht einmal mitnehmen, schau. Ich bin ein Vollidiot, weißt, was ich vergessen hab? Das Fleisch. Ich bin ein Volltrottel durch und durch. Wart einmal. 5 Kilo. Viel mehr Zeit haben wir eh nicht. Weil schau, es wird finster. Too heavy. Ja, mein Freund, ich weiß. Scheiße. Werden wir mal langsam vorgehen. Und da drüben bei dem Waggon, da war jetzt, glaub ich, a Waggon, gell? A umgstürzter. Da werren mer die Nacht verbringen müssen. Ich speicher da noch einmal. Da is a Zug. Wir haben en Platz für die Nacht gefunden. Kann ma den Waggon zumachen? Na. Gewehr für Fortgeschrittene. Was is denn da überhaupt drinnen? Wonder if this is any good to eat. Wie viel Kilo vertragt denn der Rucksack? 15 Kilo, das is sehr gut. Wir können da was niederlegen. Ja, wir werden da bleiben. Aber des machen mer in der nächsten Episode. Also dann, danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du bist das nächste Mal wieder dabei. Wenn es heißt: Zurück zu Jeremia. Baba.